Servus, grüß euch, habe die Ehre. Jo, jetzt wird's e bissel lustig, weil ich hab des noch nie net gespielt oder ganz wenig, ich würd sagen Stufe 26, gell, und muss allein spielen, weil keiner Lust hat. Also kann sei, kurze Vorstellung, ja. Tag, bumm, weg is er. Aber jetzt schauen wir mal, was das wird. Ich hoff, ich hab gar keinen Plan, was ich jetzt da machen muss. Ich hoff, es kommt noch irgendwann einmal einer. Einsätze, SHD-Punkte, ui. Anomaler Einsatz, ja. Ich hab keine Ahnung, was man jetzt da am besten macht. SHD-Nebeneinsatz. Downtown East, Hotel Empire Atrium. Boah, ich hab Schiss, echt. Schauen wir mal. Dann sehen wir schon. Hab ich da noch so Geschütz oder sowas? Hab ich auch. Sehr gut. Ich hab auch noch überhaupt keinen Plan net, was man da am besten macht, anzieht et cetera, weil da werd ich auch noch nix haben. Genau. Total nackert. Jo. So, irgendeinen Scheiß hab ich an. Ja, wird schon irgendwie werden, hat er gesagt. Aber Maschinenpistole is vielleicht net so gescheit. Irgendebbes, was weiter schießt. Schrotflinte. Oh Mann, da ist ein Gewehr. Na, ich glaub, wenn wir uns einmal trauen, schauen wir mal weiter. Noteinsätze. Naja. Ich scheiß mir echt Wadel ab, muss ich ganz ehrlich sagen. Wenn ich jetzt daher spring, das geht gar net. Ich muss da hielaufen. Dann war's vielleicht gescheit. In die Dinger kann ich da auch net hiespringen. Jo. Geht. Huha, huha, huha. Der is hin. Na ja. Aber nochmal gut gegangen. Mal die ganzen Dinger einsammeln da. Aber ich hoff, dass noch einer kommt. Mensch. Ja, es is schon spannend da, die Garde. Ui, da stehen da aber. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. Hurra, hurra, hurra. Da bin ich ja gespannt. Oh. Dann da war drei, vier mehr. Da bin ich instant im Arsch jetzt. Ja, schauen wir mal. Ja, weg. Die machen sich gegenseitig fertig. Das passt da. Juhubi. Und nu? Alle weg. Ja, der macht sich selber fertig, das passt. Ich denk grad zu dem SRT-Teil hier können wir. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Oh je, oh je. Das wird lustig. Ei, ei, ei. Da schwitzt du schon, bevor du überhaupt irgendwas tust. Ah, da haben wir so ein Dingens. Sehr gut. Eins von vier. Wo ist denn da noch eins? Da ist eins. Hyenas haben einen Cheytac-Behälter. Hyenas haben einen Cheytac-Behälter erbeutet. Er ist in einem Hotel, wo sie das sortieren, was sie Zivilisten und anderen Fraktionen abnehmen. Sie müssen ihn bergen und ins Weiße Haus bringen. Hallo? So. Die Hyenas bunkern Cheytac in diesem Hotel. Die brauchen wir. Oh, leck. Ja, ich bin Hardcore. Oh, Mamma mia, da is noch einer. Bidi, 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 bidi. So. Oh. Oh Mann, oh Mann. Was will ich jetzt da noch dazu sagen, gell? Das is einfach schon aufregend. Irgendwas war doch da. Ich weiß jetzt nicht mehr. 3 Sekunden, 2, 1, ready, go. Achten Sie auf den Positionsanzeiger. Ich habe ihn geortet. Er muss sich irgendwo unter Ihnen befinden. Nix da. Wow. Ja, wie gesagt, ich spiel das ja noch net überlang. 26 hab ich jetzt halt voll noch die Story drin. Also von dem her. Oh ja. Sie sind jetzt beim Cheytac-Behälter. Oh ja. Schlechte Papiere da drin. Sniper. Na ja. Uha. Es ist aufregend. Aber alleine ist es ganz scheiße. Aber ich hab kaa gscheite Waffen. Mehrere Gegner nähern sich. Is des arg. Kann ma nochmal wo. Ja, servus. Servus. Im Hardcore? Aber der, Bist du im Hardcore? Ich bin im Hardcore, ja, und bin jetzt gleich am Arsch, glaub ich. Warum spielst du alleine Hardcore? Ja, ich hab ja gesagt, ich hab Stream, ich fang um 7 an, kein Mensch schreibt mir zurück, also mach ich's alleine. Ich hab zurückgeschrieben. Hat er doch. Ich hab nix gesehen. Ja, dann einfach dazuspringen. Ich muss erst rein. Und dann war ich eh drin im Sprachkanal und dann warst du wieder weg. Musst mir erst mal sagen, welchen Level du hast. 26. Story. Ich bin noch net auf 40. Wo bist grad? Irgend so ein SHD-Behälter tu ich einsammeln. Ich bin auf 18. So. Jetzt kommen da ein Haufen so scheiß Adds, Alter. Ja, du musst aufpassen. Ich bin schon gestorben heute. Ich bin am zweiten, nicht heute. Gestern bin ich gestorben. Du bist so leise, ich hör dich fast net. Ja, gestern bin ich gestorben, schon mit 170 SHD. Ah, jetzt bin ich da nah hin. Scheiße. Wirklich? Nein, nein. Mach halt jetzt langsam. Ich kann den, wird da nicht immer gemacht und dann, damit ihr euch wegschmeißt mit Stufe 26. Was ist denn da los? Na, ich hab's geschafft da. Na, schau her. Muss ich euch einladen oder was muss ich denn da? Na, warte, ich komm jetzt ins Spiel rein. Na, du musst uns, glaub ich, einladen, ja. Außer wenn er's zu hat, muss er uns einladen, ja. Ansonsten können wir zuspringen. Das solltest du mal ausmachen. Ich weiß nicht, ob ich's zu hab. Na, Freunde, Clan geht. Ja. Aber es Und wie gesagt, im Hardcore ist A und O immer fragen, kann ich reinspringen, stehst du safe? Nicht einfach neispringen. Ja, ja, also momentan hab ich grad was geschafft, das schaut jetzt da gut aus. Dann komm ich auch rein, kurz einmal, wie lang du spielst. Passt eigentlich. Wie gesagt, aber ich bin am Streamen, gell? Das ist mir wurscht. Ja, weil ich's grad gesagt hab. Ich hab auch schon einen Stream gemacht im Hardcore. Selber. Ja. Können dir die Leute mal zuschauen, wie du stirbst? Ja, genau. Aber jetzt eigentlich nicht vor. Wie lang kannst du heute? Ja, jetzt hab ich eine Stund. Ja, das ist okay. Also bis um 8 ungefähr. No. Ja, da komm ich auch ein bissel wieder auf. Ich hab heut einen zweiten Hardcore aufgemacht, bin schon zweimal gestorben im neuen. Auf Stufe 5 haben sie mich fertig gemacht. Darfst nicht aber so schnell laufen, da musst. Was hast denn du vorhin da gespielt? Das hat sich gut angeschaut. Tarkov oder Tarkov. Da hat er ja grad zugeschaut, das war Tarkov. Da hab ich zugeschaut bei ihm, weil ich möchte mir das kaufen. Ah, das schaut gut aus. Ja. Aber es ist bitterbös, gell? Mhm. Das ist richtig bitterbös. Das ist so. Ist das der. Erstmal die. Ja. Ein Loot-Ego-Shooter, Survival. So wie das Grey, wie heißt das? Warface, was jetzt neu rausgekommen ist. Ach, das Grey Zone. Grey Zone, aber das hab ich. Ja, Grey Zone soll ja angeblich so ultra. Bist du sicher irgendwo? Ich bin sicher, ja, passt dabei mal. Wo bist denn du? Dann komm ich zu dir beitreten. Ja. Oh, das Piepsen, Schatz. Was ist das? Soziales, wo ist er denn? Der Chef, da. Die Gruppe zu beitreten. Ich komm auch. Ja, passt. Dann bin ich mir schon mal ein wenig sicheriger. Allein ist das echt aufregend. Ja, alleine ist. Ich hab nur mit dem zweiten Hardcore jetzt alleine gespielt, weil das is mir egal, wann ich sterben tu. Ja, Koble, bleib da, ich steh noch drin. Kommen da noch Gegner nach? Ja, schon. Du hast zwei Missionen zum Annehmen. Einmal im Weißen Haus, einmal im Campus. Ja, wie komm ich da raus? Ah, da. Im Weißen Haus, ja, dann gehen wir ins Weiße Haus, springe da um. Ja, genau, Weiße Haus. Und ins Ding, in Campus musst du auch gehen. Da wieder. Ah, Divisionskoordinator muss ich reden. Sehr gut. Ah, das ist der Dino zu, schön. Ich brauch mehr aus dem Spielzeugladen, sonst kann ich meine scheiß Karte nicht fertigstellen. So. Spielzeugladen. Und was haben wir jetzt da noch? Da muss ich noch wohin? In die Siedlung oder was? In Campus, in Campus. Wo ist der Campus? Ja, der leuchtet nimmer auf bei ihm. Leuchtet er nimmer auf. Vorher hat er aufgeleuchtet. Na. Du musst wo raufgehen, glaub ich, mit jemand sprechen. Zum Weißen Haus zurückkehren, steht bei mir. Präsidenten. Zum Präsidenten musst du rauf. Ja, zum Manny. Da. Das ist da oben im ersten Stock. Entweder das oder nunter an die Server. Eins von beiden. Ich glaub, ich muss oben an die Server. Wenn ich dann den Weg wieder Erst mal oben an die Tür, das wird dir nicht anzeigt. Geh einfach mal an die Tür vom Manny. Präsident. Ah ja, doch, dann musst hoch. Ah, jetzt bin ich da. Den Präsi treffen. So, fertig. Sammelobjekt Teilgruppe vollständig, jetzt häng ich fest. Explodierende Tür. Ein Agent aus Ihrem Clan hat sich Ihrem Team angeschlossen. Ja, jetzt auch der Falling Down ist auch dabei, jetzt passt's aber. Wer ist das? Das ist Penny. Bei uns am Discord. Hat zwei. Oh, Andi, 325. Wird's wieder mal Zeit zum Sterben, oder was? Nee, ich sterb nicht. Na ja, passt. Wo denn da? 18? Scheiße, wo rennen wir jetzt überhaupt hin da? Ich find nicht zurück. Mir ist wurscht, was wir machen. Mir auch. Ja, was fragst du noch? Schauen wir mal. Du musst nur machen. Irgendwas mit Action. Du musst ins Theater gehen und diese ganzen Nebenaufträge aufnehmen. Ja. Ja, hat er doch schon längst, er ist doch schon 26. Eigentlich müssten wir Campus machen. Die leuchten da alle noch. Ich hab noch gar nichts gemacht. Ich hab da Einsatzgeber, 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 die sind alle in der Siedlung. Dann hab ich SAD-Nebeneinsatz hab ich. Nur Nebeneinsätze eigentlich. Da ist einer. Drohnenabsturzstelle hab ich. Was ist da noch? Agent Brooks Unterstützung, SAD-Nebeneinsatz. Ich hab keinen Haupteinsatz nicht da. Ja, doch, da ist einer. Haupteinsatz 38. Space Administrator, aber da kann ich noch nicht rein, ist also Stufe 38, ne? Ja, das mach ich dann schon. Im Theater sind noch Quests offen. Da ist der Dings auch grad rübergehupft, irgendeiner. Ja, ich hab's grad aktiviert, alle. Also? Warum ich das kann, weiß ich zwar nicht, aber bitte. Aber jetzt, bei mir zeigt's aber nichts an. Warte, nochmal raus, nochmal rein. Oder waren das meine? Ich weiß nicht. Aber ich bin ja. Schau gar mal. Bin ich auf deiner Map? Ja, dann gehen wir Space Administration, oder? Nebeneinsatz entdeckt, Wasserquelle am Dachterrasse, bla bla bla. Gut. Ja, dann gehen wir Space Administration. Ja, dann hupf halt einmal hin dann. Ich kann nicht, nein, aber ich kann zu dir springen. Warum hast denn du gelbe Dreiecke bei dem Viewpoint Museum? Das weiß doch ich nicht. Ja, hat er doch gar nicht. Ach so, warte mal, ich dafür. Wie sehe ich das? Und beim Dinger, beim DCD Hauptquartier, das sind gelbe Dreiecke. Fahndung. So, hallo? Müssen wir warten, bis auch der Kleine da ist. Ich bin schon da. Nee, der ganz Kleine. Der Falling Down? Ja. Ja. Aber SHD 2 hat der, oder? Ja, genau. Na. Jo. Na, oder nicht? Animal, wo ist er? Da ist er eh schon. Wenn wir Isaac wieder im ganzen Land System mit dem Satellitennetzwerk verbinden. Im NOAA-Hauptquartier sollte das möglich sein. Und da sind jetzt die Gegner schon stärker, gell? Mehr kommen auch. Weil wir zu viert sind. Muss man aufpassen. Wieder so Scheißwaffen. Haben sie mich abgestuft, weil ich auf einmal so viel Rüstung hab? Ja. Ah. Ja. Dann laufen wir halt hinten an, gell? Der Eisenbart macht alle platt. Das ist ja wieder wie gestern mit dem Mister Raso und Disconnect hab. Ja, das hat mir eh schon erzählt. Da ist er gestorben wieder. Ja, aber eigentlich hätte er gar nicht sterben dürfen. Ich weiß nicht, warum er gestorben ist. Keine Ahnung, warum das. Beim Disconnect gestorben ist. Geht so schnell manchmal. Naja. Ja, das geht wirklich schnell. Oh je, oh je. Jetzt will ich schon wieder labern wie ein Blöder. Ich weiß, fällt mir aber nichts mehr ein, wenn ich konzentriert bin. Ja, es ist gar nicht so einfach da, die ganze Gaudi, ja. Nee. Ich sammel jetzt da ein bissel was ein. Oh, da hinten können wir noch mal drei, vier. Ah, die hat bei euch schon. Das ist gut. Ich hab ja noch nicht einmal ein gescheites Sturmgewehr. Ich auch nicht. Mach es beim Leveln. So gute Ausrüstung hab ich gehabt. Beim Leveln ist es nicht wichtig. Immer das Ding nehmen, was am meisten Schaden macht. Ich hab die St. Elmos und die Scorpio alles schon gehabt und bin draufgegangen. Ja. Das ist bitter. Dann musst du das in die Kisten einlegen, oder? Dann verlierst du das nicht. Ja, ich hab gespielt damit. Und 180 Dark Zone Währung hab ich auch noch gehabt. Weil wir in der Dark Zone waren. Das ist auch weg. Ja, jetzt rausnehmen, meinst. Alles, ja. Wo hätte ich das denn rausnehmen? Tschub, tschub. Geht ja gar nicht, oder? Doch, eigentlich schon. Und erwisch ich ihn dann nicht. Scheiß. Achtung, ich sehe Feindbewegung auf dem Dach. Wo geht's denn da auf? Ja, bei euch. Da, ja. So, der Leute. Da das Hauptterminal defekt ist, sind wohl ein paar zusätzliche Schritte nötig. Suchen Sie nach einem funktionierenden Computer. Da sind Kisten hinten. Eieiei. Wir müssen die Verbindung manuell herstellen. Wir brauchen eine gute Antenne und einen noch besseren Funksender. Das Wiederherstellen da, die Satelliten. Ja, wir fangen ja rechts an. Unter jeder sollte sich eine Konsole befinden. Ah, wunderbar. Wo rechts? Rechts ist da. Da, wo ich den Scheißdreck wieder hingeschmissen hab. Ich habe die Koordinaten für die Satellitenschüsseln über Isaac gesendet. Es sollte nicht allzu lange dauern, sie auszurichten. Das müssen Sie immer noch für jede einzeln machen, aber immerhin Hinter dir. schneller. Was ist denn jetzt Blazer? Wie geht denn das eigentlich nochmal? Boah. Boah. Ja, und der ist schon wieder hinten irgendwo daher. Satelliten ausgerichtet und bereit für Übertragung. Signalstärke unzureichend. So weit, so gut. Jetzt brauchen wir nur noch einen Transmitter, um das Signal zu verstärken. Wo ist er denn jetzt wieder? Alter. Ich bin zu weit weg. Ist nochmal irgendwo so. Ah, da. Der Dicke ist weg, ihr könnt einsammeln. Bevor die Regierung den Komplex räumen ließ, befand sich hier zu Testzwecken ein UHF-Sender. Ja. Müsste in den unteren Ebenen sein. Bist du dämlich. Ja, Wahnsinn. Bist du schon mal gestorben, Fedwalz, oder noch nicht? Nein. Okay. Mein erster Charakter, ich bin auch noch nicht hingeworden. Ja, super, ja. Mit meinem ersten Charakter hab ich alles selber gemacht bis zum China. Ja, ist gut. Und jetzt funktioniert's nimmer. Wird man leichtsinnig, wenn man's schon mal gemacht hat. Am Anfang ist man brutal vorsichtig, ja, weil, weißt du, einmal umfallen, hin und dann so weiter, ne? Ja, genau. Das ist, glaub ich, mein fünfter oder sechster Charakter. Und dann, ich glaub, wenn du das drei-, viermal gestorben bist, dann denkst du, ach, scheiße, dann bin ich halt wieder hin, wieder von vorn. Ja, das ist halt das. Ich spiel sowas normal gar nicht gern, wenn ich keine Chance hab, mich wiederbeleben oder was auch nicht, dass ich alles wieder von vorn anfangen muss. Es ist nur, Washington dauert so lang. New York ist eh schnell. Warum gehen bei mir die Türen nicht auf, Alter? Scheiß. Ah ja. Es ist ganz gut da. Ultrahochfrequenzrelais-Datenübertragung entdeckt. Bingo. In diesem Modul befindet sich der Transmitter, um die Verbindung mit den Satelliten aufzubauen. Agent, aktivieren Sie die Kransequenz, dann haben wir es geschafft. Wo kommen denn die mehreren? Oder vorn. Wir können den Sender bergen, sobald der Kran angedockt hat. Kann ich jetzt, wenn einer umfällt, den wiederbeleben, ha? Ja. Na, wenn er ganz tot ist, nimmer. Nee, dann ist er ja tot. Aber wenn er auf allen Vieren ist, freilich. Ja, wenn er krabbelt, schon. Solang's noch grabbelt, geht noch was. Hier haben wir gestern den Disconnect gehabt. Ah, schön. So? Ja, genau so war ich da gehockt. Und dann hat mir keiner mehr gesprochen. Ich weiß nicht, wie er hat hier sterben können, ohne. Es waren ja keine Gegner mehr da. Keine Ahnung. Geschütz kaputt. La caputta. Is ja nix ganz, ja. Is ja caputta. Is ja nix mehr geht. So, jetzt hab ich aber Spezialmunition, gell? Jetzt hau ich alle weg. Jetzt geh ich. Ja, jetzt gehst voran, hopp, komm. Ah, auf geht's. Packen wir's, gehen wir. Geh gleich bis zum nächsten Schalter, dann darfst du wieder. Passt. Ui, jetzt mal dekontaminieren. Waschi, waschi, ma. Jetzt muss ich mal schauen, ob ich da gescheite Waffen auch schon hab. Was ist denn das? Das ist eine Schrotflinte. Eine Stoner LMG. Ja. Ich hab überhaupt nix. Was? Ich hab überhaupt nix Gescheites. Ja, gescheit ist relativ. Ui, mit Kopfschussschaden, Tempo, Nachlade minus, ne. Scheiße. Ja. Kenn den gar nicht. Ich komm schon. Das ist wieder so einer, der nicht ins Voice kommt, oder? Der hat grad, das Mikro ist kaputt bei ihm. Der hört uns, aber der hat kein Mikro momentan. Das ist Penny bei uns. Also kann er zuhören zumindest. Ich glaub schon, ja. Ja, dann weiß er wenigstens, um was geht. Also hören kann er uns, ja. Ja. Okay. Da kommt eine Rakete jetzt geschossen. Oh. Ah, jetzt nimmer. Dem hab ich einen Strich durch die Rechnung gemacht. Nix Raketel. Der hat schon gezählt. Ja. Ja, ich hör euch. Ja, jetzt ist, ui, da sind aber viele. Ja, weil wir zu viert sind. Jetzt? Da ist einer. Da, ich verpiss mich, Alter. Ja, sobald er ein Mikro wieder hat, kann er sich ja melden, dann kann ich ihn ziehen. So, kommt ihr alle hierher? Alles klar. So trennen wir den Transmitter vom Modul und verbinden ihn mit dem Rest der Einrichtung. Bloß ohne Mikro ziehen ist halt immer. Ja. Hat tatsächlich einer ein Video gemacht, gell, was das Zeichen, was man jetzt da vor unsere SHD-Punkte hat, bedeutet. Haben scheinbar viele Leute gar nicht gewusst. Zeichen? Ja, das ist der Vogel, ne, der Schädel da halt. Ach so, das Hardcore-Symbol. Ja, genau. Was das bedeutet und so weiter. Hardcore-Symbol ist das, ja. Wenn die Adds jetzt kommen, geht ihr bitte alle auf die Adds, ich mach einen Dicken. Oder andersrum. Weil sonst laufen die nämlich wieder überall spazieren. Und dann brauchst du wieder Stunden, bis du alle erschießt. Aha. So, wo ist denn noch einer? Ich mag auch schießen. Wo ist denn der? Da ist er. Wo ist er? Wo ist er? Gott, ja, wo nicht erwischt, so Sack. Ding aufheben da. Ah. Da kommt noch einer. Ja, der ist da hinten bei der Kiste. Der Eisenbahn rennt da durch wie Rambo, gell? Scheiß ma nix, weiter nix, oder wie war das? Oh, so in der Richtung. Na ja. Haben wir eh schon alle, oder? Ja. Das Satellitennetzwerk ist wieder aktiv. Ich schicke ein Team los, um den Transmitter in Sicherheit zu bringen. Gute Arbeit, Agent. 12 SHD-Technologie. Bist du narrisch. Liegt denn da noch was? Liegt da nix mehr. Bildmaterial, nein, das mag ich jetzt nicht anschauen. So. Das ist noch so ein Eisenteilchen. Wo geht's denn da raus? Zu mir porten. Du bist eh schon wieder fort. Wo portst du denn? Also die anni hab ich in 2,5 Stund von Stufe 2 auf Weltrang 5. Naja, knapp 3 Stund. Wo bist denn du? Ja, oben links, Regierungsbunker. Oh, ah, da ist er. Hast doch einen Auftrag. Was, wohin? Der Regierungsbunker ist cool. Naja, geht. Viel Flammgedöns. Ja, Flammgedöns, genau. Ah, Gott sei Dank, die Weltrang. Ja. So, jetzt muss ich mal schauen, jetzt hab ich eine Weste gekriegt, eine goldene, die muss ich ja gleich noch anziehen. Was ist denn das da? Das ist ein Scheiß, ist das. Coldplay. Komm schon. Das ist gut. So. Wo ist er denn? Erst die Werner, die brauchen alle so lang, das ist unglaublich. Wahnsinn. So langweiliges Volk, unglaublich. Blöden Werner, die. Die fix. Warte mal, jetzt muss ich die lauter machen. Mit dem Reparaturteam passiert ist, das wir zum Shade-Knoten geschickt haben. Na, brauchst nicht, ich hab das Mikrofon wieder bei meinen Knie unten gehabt. Nein, ich hab die schon auf 200 Prozent und hört die halbe noch nicht. Aber mein Mikrofon immer so weit runterhängt. Ach so. Ja, ja. Aha. Wenn's hängt, hast schon mal kein Ständermikrofon. Oh Gott, war der schlecht. Oh Mann, Andi. Ah. Aha. Ah. Hast du jetzt schon alle fertig? Bin ich bei 50 Prozent Rüstungswiederherstellung pro Kill. Wo ist der Dicke? Warum ist da hinter uns einer? Oh. Achso, das bist du. Warum ist da hinter, ne? Ich geh selber, ne? Ja. Er hat so einen angezeigt. Und bin leicht nervös geworden. Gut, dass Friendly Fire nicht gibt. Da war die ganz schlecht. Ah ja, Kollegen umgenietet, passt. Egal, Hauptsache, Hauptsache alles liegt. Ging durch. Ja. Hauptsache alles liegt. Dann fehlt zumindest bei mir nix. Was für Kisten? Was für Kisten? Eine Kiste. Hab ich gehört. Mit mir brauchst du nicht Hochdeutsch reden, ich verstehe dein Wernerisch auch. Ach so. Aber ich hab die Schule hinter mir. Wo ist denn die Kiste? Gesagt, ich verstehe die nicht, ich verstehe die nicht. Ja, die sind. Wo ist denn das Loch? Ich find, ach, da. Ja, genau. Kannst du bitte nach der Schrift sprechen, haben sie gesagt. Nein, ich kann nicht schreiben. Kann man nach der Schrift auch sprechen? Hochdeutsch. Hochdeutsch, ja, okay, super. Ja, ich verstehe dich nicht. Was sprichst du? Passt mal bitte hier auf mit dem Feuer. Ich versuch gleich so viel wie möglich von die Viecher weg. Ui, ui, ui. Sniper. Wo steht mit dem das Geschütz da hinten, oder noch? Acker, unten kann man auch durchschießen durch die Metallplatten, gell? Ja, durch den Schlitz. Ja. Tatsächlich. Ja, ja. Herrgottskreuz, Dunnerwetter, Kruzifix, Alter, jetzt halt. Jetzt aber. Wart einmal, ich schmeiß einmal so ein Gurtel auf, oder was? Hopp. Uhu. Hat's ihn angebeckt. Was? Wie? Ah. Menschliche Überreste erkannt. Oh. Identifikation. Brauchen wir ein paar Kugeln? Die Outcasts haben nie im Leben einen ganzen Trupp auf faire Weise erledigt. Das ist unmöglich. Ah, scheiße. Wer hat denn das Geschütz? Ja, ich. Das Geschütz da oben drauf schmeißen. So hab ich's da hergeschmissen. Da wo jetzt der ist, na, immer oben drauf, weil dann räumt das Geschütz oben die immer alle gleich weg. Dann gängen uns die net auf den Sack. Hat der Sniper da oben, gell? Ja, genau, und ganz da oben auf die Kante, wo der Sniper hockt, da schmeiß ich immer mein Geschütz hin, weil dann schießt er hinten rechts, oben rechts, dann kann das da oben in Ruhe auch gegenüber rumballern. Online-Computer erkannt. Was? Borderline-Computer? Durch den Computer können Sie Isaac mit Ihren Kommunikationssystemen. Ich hab jetzt verstanden, Komm ja gar nicht auf, das Ding da. Ah, doch. Der deprimiert oder was? Mein Akku ist leer. Verbindung hergestellt. Doch, jetzt gehen wir rauf. Hallo, hört mich wer? Hier spricht Manny. Ich muss noch was einsammeln. Ich hab da noch. Hab ich da noch. Maya hier. Der Rest des Teams ist nicht Da, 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 da. Wir können den Knoten nicht online bringen. Aber ich hab schon wieder Genickstauch, ich sitz schon wieder da wie so ein Pflock. Da ist ein Telefon. Aber vor meiner Rückkehr tauchten diese Was? Da ist auch eine Kiste. Sie müssen mich hier raus. Telefon, Kiste, schön. Alles gut. Telefon. Das Zeug bleibt aber schon erhalten, oder? Was bleibt erhalten? Ja, das kannst du einsammeln, das gibt halt XP, mehr nicht. Ist da hinten auch eine Kiste, da unten, oder ist Jetzt ist alles weg, auch die Telefone. Und alles wieder einsammeln. Verbrennen Sie ihn. Was? Verbrennen Sie ihn. Und jede Kopie, die Sie finden. Ja, ja. Ist schon weit vorn, ja. Na. Oh, das war bald irgendwann, ha? Ich kann noch nicht durchs Feuer gehen, da verbrenne ich. Dicke. Putsch, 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 putsch. Putsch weg. So, dann haben wir da noch so einen Hive vergessen. Bitte? Hive liegen lassen. Da ist ein Telefon. Ein Telefon, ja, hab's gesehen. Wo soll das enden? Wo soll was enden? Das. Gar nicht. Schubi, noch einmal. Nicht für mich. Ah, da steht einer, da steht einer. Verzwickt mit Zado hier. Und dass alles nur ein schrecklicher Traum war. Und meine Tochter noch hier ist. Und sie nicht allein starb, während sie nach mir rief. Oder doch Ja, zum Obstkistel, zum Zusammenschießen gelangt das Ding, aber jetzt reißt er noch nicht recht. Okay, weiter. So. Ja. Ist schon unterwegs, Maria. Warten Sie. So, da Lati. Da is also ein Raum. Ja, geht. Ja klar, spielen wir wieder Division. Division? Na, ich kehr zusammen. Division. D-I-W-I-S-C. Division. Division. Vogel V. Ja, Vogel V. Vogel V. So, ihr seid ja da, dann geh ich in die tricky Side. Hab ich mein Geschütz wieder stehen lassen. Warum geht denn der da nicht drüber? Weil da wahrscheinlich eine Wand ist. So, jetzt seh ich wieder nix mehr. Blala. Da ist er, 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 da ist er. Was Süßes? Nee, Chips haben wir da. So nebenbei Hardcore Chips essen passt, das gefällt mir, ja. Einwandfrei. Ich hab auch Hand frei, irgendwie. Wo sind sie denn da? Jetzt mit der Chefin, kommt die jetzt einmal? Feuer hat nichts, was sie gegen Feuer schützt. Hä? So, ups. Schatz, ich hab keine Ahnung, du hast die doch hier weg. Nee, doch. Was hab ich jetzt da gekriegt? Piranha-Lösung. Okay, ein Telefon. So, Kiste? Da hab ich keinen Schlüssel. Ja, das. Den macht man nicht auf, wenn man so low ist. Hebt euch die Schlüssel auf, wenn ihr 40 seid. Da kommt keiner. Kommt keiner. Warum kommt der? Da kommt doch normal ein Dicker, oder? Ja. Na. Oh ja, bei irgendeiner Mission. Bei der Invasion. Invasion, ja. Intravision. Da kommt jetzt der Dicke dann. Ja, mir sind wir's. Hammer grad mir, mach die Tür auf, komm. Am Ende der Dicke. Da Kiste. Fallout Shelter. Ach, schau, da kannst Fallout. Fallout? Das war ein Spiel, oder? Fallout? Kommt die bei der Tür raus, oder was? Sag, wie Uhr, schaffen wir das in 10 Minuten? Ja. Na, das ist doch, na, da musst sie beschützen. Da könnt das Geschütz bei ihr hinstellen oder da oben aufs Geländer draufstellen oder. Ah. Kann man's da schmeißen oder was? Na. Wo aufs Geländer? Da oben links. So, zwei nach links, einer mit zu mir oder drei nach links und ich geh nach rechts. Was ich ihnen getan habe. Sie müssen sie aufhalten. Sicher. Ich seh gar nix, ist so ein scheiß Platz da. Ja, meine Frau hat wieder die Fußballfeldbeleuchtung angeschmissen. Ich seh nix. Nee, klar haben wir kein Eis. Ja, die essen alles, das war's doch. Ja. Weil du grad sagst, Beleuchtung, genau. Weiß ich, was ich vergessen hab. Muss ich meine Lampion einschalten da. Jetzt. Sehr gern was. Eigentlich vergisst du immer, dein Mikrofon zu aktivieren. Nein, das jetzt hab ich so Gesichtsbestrahlung gekauft. Jetzt vergiss ich halt Ringlicht. Also ein, nein, kein Ringlicht. Aber sowas Ähnliches. Schon rum? Und jetzt halt vergiss ich das aber einschalten. Aber dafür geht jetzt das Mikro und der Ton, glaub ich, ist auch nicht schlecht. Aber besser wird's halt nicht, weil mein Mikro halt einfach nicht einfach USB-Mikro ist, ne? Ja. Es kann mit die ganz teuren natürlich nicht mithalten, aber irgendwann. Irgendwann kannst du schon mal Rode holen. Obwohl, so ganz billig war das Ding auch nicht, abgesehen davon, gell? Aber allweil noch besser als wie mein 4,95 € Cam vom Action. Mit der hab ich angefangen. Ja, hat auch funktioniert, das Ding. Klar. Aber es wird ein bissel, als wenn du im Nebel sitzen würdest, weißt? Ja, da schleicht sich an. Na, wann kommt denn der schon raus, der Dicke? Ja. Hä? Was sonst? Also das Ding hat ein ewige Magazin, hey. Also die Minigun ist die einzigste Fertigkeitenwaffe, die in diesem Spiel echt einen Sinn macht. Und der Raketenwerfer gegen der großen Drohne. Aber ansonsten, ich weiß nicht. So, also die Spezialisierungsdinger. Ja, der Bogen ist aber auch nicht schlecht, ey. Was, jetzt bin ich voll? Warum bin ich voll? Was haben wir jetzt da alles gekriegt? Nur Schrott. Hat einer einen Hive hingeschmissen? Ich? Vorsichtshalber. Das ist da. Vorsichtshalber. Und dann stirbst du einen halben Meter neben dem Hive und dann? Aber mir nicht rühr. Mit den von Maya besorgten Teilen können wir das So, er bewegt sich einfach nicht. Ja. Bleibt meistens sitzen. Wo ist jetzt mein Hive da, also? Ui. Dann können wir zurück ins Ich bin aufgestiegen. Ich bin aufgestiegen. Stufenaufstieg. Hab ich dann doch schon 27, leck mich am Arsch. Und schon Weltrang auch? Ich? Nein. Ja. Weiß ich nicht. Wo sieht man das? Na, mit 27 hast du noch. Brauch ich erst einmal 30, glaub ich, oder? Dann machst du Weltrang 1. Und ja, genau. Dann schlafst du gleich. Wundert's mich, warum er noch kein Dings hat. Warst du schon unten am Schloss? Hast mit der Kelso schon gequatscht? Nein, hab ich nicht. Soll ich mal ins Schloss gehen? Ja, hast da unten am Schloss was aufleuchten? Schloss? Nö. Na, nix. Nada. Nada. Niente, nix. Weißes Haus jetzt, oder was? Bei mir ist grau, ist Schloss, oder? Ja, grau ist, genau. Genau, grau. Grau, grau, grau. Das ist eh gleich 8. Ja. Brauchen wir da gar nicht mehr anfangen. Ah. Anfangen. Na. Weil ich bin jetzt dann einmal Stündler weg, weil Ja, ich bin auch einmal weg wieder. Naja, das passt dann eh. Haben wir wieder ein wenig weiter da? Ja, ein, zwei Stufen bin ich aufgestiegen. Das passt. Ja, für den Falling Down hat sich's auch rentiert. Ja, der ist sicher ein paar Stufen aufgestiegen. Aber jeder eine, glaub ich. Ja, wenn's da bist, musst halt wieder schreiben. Ja. Ja. Am besten im Discord, der Falling Down. Hab ich jetzt da überhaupt alles gekriegt da? Hab ich sogar eine Kiste. Okay, ich bin einmal weg. Jo, servus. Jo, ich auch. Ciao, ciao. Ja, euch. Da, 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 da. Ist besser, glaub ich, ha? Agent hat Ihre Gruppe verlassen. Und treib keinen Blödsinn, wenn's da allein bist. Gruppenerweiterung inaktiv. Stoner LMG. Finde Gegner. Und die wird im Ziel durch Granate zu. Achso, das ist die, hat. Aber Was, die Season endet in 4 Wochen. Ui, ui, ui. Und was ist dann? Keine Ahnung. Das Neue? Und der Penny müsste sich umbenennen. Es bringt halt keinem was, wenn er im Spiel anders da heißt als wie hier, gell? Ja. Weil dann keiner findet und keiner sieht und keiner weiß was und keiner kann dann helfen und keiner kann mit ihm spielen. Ich weiß. Aber ich kann keinen dazu zwingen, wenn er nicht mag, mag er nicht. Ist halt so. Dann. Oder der kann's nicht. Ja, ja, der kann schon. So. Der ist nicht blöd, der hat nur kein Mikro. Das hab ich auch nicht gesagt. Aber wenn da der Penny steht und jemand guckt im Spiel und da ist kein Penny, dann ist blöd. Das ist wahr. Verbündete in einem Radius von 7 Minuten ungefähr zu sehen, Nachladetempo. Das ist nicht schlecht. Aber es bringt mir, was hab ich denn da noch? Schleichender Tod. Und die Kisten aufmachen, gell, die bringen da immer, auch für den Penny gilt das. Die bringen da halt immer bloß was für ein Level. Deswegen, wenn du da Kisten hast, gleich aufmachen, immer gleich anlegen, aufmachen, anlegen. Und im HC halt net irgendwie Set-Bonis jetzt gucken beim Leveln oder ob's du vorne einen blauen Attributskern hast oder sowas, sondern immer oben rechts in der Itembeschreibung gucken, was die höchste Rüstung hat. Und das Zeug ziehst an, ob das gelb, rot oder blau ist, ist völlig wurscht. Also vom Kern. Aha. Hauptsache immer maximale Rüstung und bei den Waffen immer die Waffen, was am meisten Schaden machen. Ja, da bin ich grad dabei. Also da irgendwie jetzt beim Leveln so Set-Boni und dann mach ich noch das und dann, das bringt nix, weil zwei Level später droppt was anderes, das ist doppelt so stark, aber du legst es dann net an, weißt, und dann stirbst. Also immer die stärkste Waffe. Und die meiste Rüstung. Zweite, ja, ob man als zweite Fähigkeit das Schild nimmt oder was weiß ich, is wurscht. Ich kann halt mit dem Schild net spielen, weil wenn doch mal mei Hive net, weißt schon, wenn der Hive zündet, damit die net auf mir rumballern, deswegen hab ich immer mei Drohne dabei. Ja. Drohne oder Geschütz, weil dann hat die erst mal zur Ablenkung, ja. Ja. Und wenn jetzt die Brust endlich richtig droppt, die Scheißegal, glaub ich, ist das, mit 100 Prozent neuer Rüstung, dann spiel ich auch ohne Hive. Dann nehm ich Drohne und Geschütz mit. Und dann bin ich sozusagen immer zu dritt unterwegs. Die müssen nicht Schaden machen, die müssen nur ablenken. Schaden mach ich. So, ja, das war's dann eh mal für mich, ja. Ja, und dann hören wir uns einmal wieder. Alles klar. Ich komm später wieder. Bis dann. Ist schon gut. Ja, servus. Stunde AFK.